meine Haare mal ganz kurz richten, wenn ich mich jetzt hier das erste Mal sehe. Und damit willkommen zu Tag 38, möchte ich sagen, oder Torben? Ja. 38 ist eigentlich auch wurscht. Auf jeden Fall sind wir jetzt noch außerhalb von Dünnkirch, ne? Und machen uns jetzt auf den Weg heute nach Calais. Erstmal essen wir jetzt hier noch was. Das war auf jeden Fall richtig gut, dass wir jetzt hier drinnen sein konnten. Das hat uns jetzt echt ermöglicht, dass hier alles trocknet. Und da können wir auch unsere Sachen aufladen. Das ist auch sehr gut. Hatten gestern Abend noch mal ein gutes, warmes Essen. Das hat man ja auch nicht jeden Tag, wenn man so reist, ne? Und ich habe richtig Bock weiterzukommen. Ich habe auch richtig Bock nach Paris zu kommen, Paris anzuschauen. Und dann habe ich auch richtig Bock in die USA zu reisen, muss ich dir sagen. Das ist gut. Tom, hast du noch irgendwelche Kommentare zu heute? Heute? Nee, nicht. Ich werde heute nichts gemacht. Hast du einen Übergang? Ja, Spaghetti. So, wir sind jetzt hier am Laufen und müssen jetzt irgendwie über den Kreisverkehr richtig drüber kommen. Und hoffen, dass wir nicht überfahren werden. Das ist ja alles ein bisschen unoptimal für Fußgänger, wenn man das mal so sagen darf. Wir haben keine Lust, einen riesigen Umweg zu laufen, von dem her. Aber Torben, du bist zuversichtlich, ne? Ja, naja, gut. Pizzaautomat. Das ist eine Pizza, Torben. Wirklich? Weiß nicht. Du bist jetzt wieder auf der Route. So, wir haben es jetzt geschafft. Wir sind jetzt hier bei dem Kanal. Pizza war da komplett ausverkauft bei dem Automat, ne? Also das ist natürlich auch ein sehr effektiver Automat, dann wenn alles ausverkauft ist. Jetzt müssen wir einfach eine ganze Weile an diesem Kanal hier lang laufen. Pizza hätte aber auch nur 10 Euro gekostet. Ja. Hätte man machen können. Aber so ist jetzt auch nicht so schlimm. Ich glaube, wir glauben, dass das auch dieser Kanal ist, den wir schon durch Belgien verfolgt sind vor so 8, 9 Tagen, 10 Tagen. Das ist einfach immer noch der gleiche. Hätten wir einfach Kanu nehmen sollen und runter paddeln sollen. Oder hoch? Ich weiß nicht. Ich glaube, das hier ist hoch, was wir gerade gehen, oder? Sehr still, aber es kann ja auch der Wind sein. Ja. Wer weiß. So, in diesem schönen Neubaugebiet in Frankreich haben wir jetzt gerade vorne eine Pause gemacht und man sieht, der Himmel ist blau. Also es ist echt wunderschönes Wetter geworden. Was denkst du, Torben? Denkst du, das Wetter hält die nächsten paar Tage schön? Nächsten Tage. Heute. Aber Die nächsten paar Monate? Nee. Nächsten paar Jahre? Nee. Will man das? Nee. Aber die nächsten paar Tage? Ja. Die nächsten paar Jahre? Nee. Also da ziehst du die Grenze, oder was? Nein. Ist ziemlich abstrus, deine Grenze, die du da ziehst. Ja. Du bist halt kein Landwirt. Torben, Worte zu dieser schönen Wanderstrecke. Das ist ja französisch. Hoffentlich können die hier Englisch. Wie, Zweifel. wie würdest du jemanden fragen, ob er Englisch sprechen kann? Do you speak English? Ja, würde ich auch ungefähr so machen.
Also wir haben jetzt hier so eine Brücke, wo wir drüber müssen, es sei denn, wir machen halt einen riesigen Umweg. Das wollen wir eigentlich nicht, aber wir gehen jetzt einfach hier drüber. Ich meine, es sieht jetzt ja nicht zu abgesperrt aus und ich glaube, Leute sind ja auch drüber gelaufen. Aber das kann... Falls er einstürzt, ja, aber dann sieht man das ja nicht mehr sowieso. Ja, aber komm, die ist noch so stabil. Sagten sie jetzt noch, bevor alles zusammenbrach. Aber es sieht eigentlich episch aus. Nur die da hinten hätten wir sonst drüber müssen. Seitdem die ist auch abgesperrt. Auch hier so leicht angerostet alles. Huch, wo sind wir denn? Ja. Sieht schon ganz cool aus. Ja. Also für Fußgänger und der Fahrradfahrer, ich weiß nicht, warum der umgedreht hat, wäre ja eigentlich auch so sicher gewesen. Ne? Also für Autos vor allem immer. So, ich glaube, wir haben hier was gefunden, was so hätte nicht sein sollen. Es ist einfach komplett... Torben, deine Analyse, mein Finger hat man schon zum zweiten Mal drin gesehen. Kommt da was? Ach, da kommt was. Hoffentlich fällt der nicht in den Graben. Ist auch immer noch ein geiler Wanderweg, den wir hier gerade haben. Macht auf jeden Fall Spaß so, wa, Torben? So, da vorne ist das Kirchle. Da müssen wir noch hin und dann müssen wir noch nach hinter die Kirche. Und dann können wir uns schon einen Schlafplatz suchen. Was uns auch aufgefallen ist, ich weiß nicht, ob man das sieht. Eigentlich sollte man es sehen. Die Franzosen lassen von ihrem Dach das ganze Wasser einfach auf die Straße runterfließen, weißt du? Einfach kriminell, Torben, oder? Das in Deutschland gibt. Auch in der Kanalisation. Ja schon, aber nicht einfach auf die Straße drauf. Ja, das ist halt so. Die haben nicht so ein ausgeklügeltes System. Das sind richtig kleine französische Kirchen, wie man sie sich vorstellt. Torben fotografiert auch immer schön. Könnt ihr auf Torbens Instagram unten verlinkt finden. Ne? Ich bin übrigens auch unten verlinkt. Torben nimmt euch übrigens nicht an. So, wir haben jetzt hier einen neuen Pizza-Automat gefunden. Ne? Und Torben gönnt sich auch gerade fette Margarita. Ich würde sie warm essen persönlich. Ich will erst mal sehen, wie deine rauskommt, bevor ich zahle. Das dauert auch 3 Minuten. Ja, wir können ja dann wieder einschalten. Ne? Haye. Haye. Fest. Nein, du bist ja nicht Bargeld, oder? Hast du Bargeld? Ja. Dann hättest du ja auch dein Ding machen können, deine Karte. Naja. So Leute. Gucken wir mal, was passiert. Wo komme ich denn mit die ganzen Münzen? Ah, die Münzen sind ja eigentlich gleich günstig. Ich habe 20 Stück von denen. Aus 20 Stück von denen. Willst du den Jackpot haben? Da musst du sie wahrscheinlich annehmen. Alter! Ah. Scambi? Oh. Perdu. Ist auch. Jetzt wird die Margarita gemacht und wenn sie was tut, dann melden wir uns wieder. Wa? 5, 4, 3, 2, 1. Unten kommt sie raus. Das ist die Pizza übrigens. Die sind natürlich nicht geschnitten. Das ist ja auch schwer für so einen Automaten. Wir können da so ein Brotschneideautomat reinkloppen. Ist auf jeden Fall auch viel Besuch bei der Stelle hier, ne? Ja, wir können auch weitergehen, die Hälfte schon mal. So, wir waren jetzt gerade einkaufen. Wie man sehen kann, ich habe immer noch Schluck auf und hier sind so alte Villas. Und es fängt gerade an zu regnen. Was ein bisschen schade ist, weil Regen immer schade ist. Und Torben sucht jetzt einen Schlafplatz für uns raus dieses Mal und ich habe immer noch Schluck auf. Den ganzen Tag schon Schluck auf. Das sieht auf jeden Fall cool aus. Hat so ein bisschen was von Florida, wo wir noch nie waren. So, wir haben gerade schon ein bisschen rumgefragt und scheint, haben wir hier das Zelt einfach so aufstellen können. Hat uns eine gesagt, die dort gelebt, die das Haus hier hinter uns gelebt hat. Aber das Ding ist halt, dass wir jetzt nicht wissen, ob man das wirklich machen kann, weil hier steht jetzt keine Anschrift. Ich meine, hier werden so Sitzbänke, das wäre ganz nett.
Aber wir fragen vielleicht an dem Haus dort vorne auch nochmal nach, ob man das machen kann. Oder da ist ein Typ, den fragen wir nach, ob man das machen kann. Und wenn wir das machen können, dann warum nicht, ne? Ein bisschen offener, aber dafür hat es Bänke, weißt du? Oder ist das sogar ein Zelt? Tag 38, sagt er gerade. Hier ist jetzt unser Schlafplatz. Man sieht, ist gut. Jetzt haben wir hier das eingekaufte Sandwich und so Salat. Torben hat vorher schon die Pizza gegessen. Und das ist eigentlich kein schlechter Schlafplatz hier. Und das feiere ich jetzt. Wieder zu ist ja überbelichtet. Und ich weiß nicht, ob das schon gute Nacht ist. Aber es ist auf jeden Fall guten Hunger. Vielleicht gute Nacht. Und wir sehen uns morgen wieder, beziehungsweise wahrscheinlich eher in 12 Stunden, weil ich die dann alle relativ schnell hintereinander hochladen muss, ne?